So Freunde, die Aufnahme läuft jetzt hier, bin eigentlich kein Rapper, nein, ich mache eigentlich kein Rapp. Aber wir suchen das mal. Liebe ist nicht gleichbedeutend, damit dass man lieb ist. So wir arbeiten in The Hood, ja, da eigentlich kein Lieb ist, wie gesagt, ist so gut angesagt, Bereiter für Erkenntnis und so wandern wie auch fahren durch ein Leben, das uns treppen. Jedenfalls hab ich gewagt, mein alter Ego in den Sachsen schenken, zusammen mit der Eitelkeit und Mama und seine Eier lecken. Sanftmut war Hartmut, in jedem Fall kommst nach dem Auftrag mit der späten Erkenntnis, alles vorher war Abfall. Na klar. Gut gebrüllt, hurra, jib, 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 Schweinebacke, hebt die Hände in die Luft und dein Haus in die Kacke, eine Antwort auf alle steht am Ende, alle Fragen könnte sagen sozusagen, er bezieht sich auf die Sagen. Hören, sagen, sagen, hören sich mit sich, um gegen sich einander zu verschwören. Wie? Bitte, bitte, bitte sag das nicht. Ich pulli' deine Fresse, dann hast du ja kein Gesicht, nicht? Ach echt, vielen Dank, das kommt doch keiner wissen. Und dann hat er sich befließen in sein Gewissen. Ja, das reicht doch auch nicht. Das ist mein Gesicht, das ist mein Gesicht, das ist mein Gesicht, das ist mein Gesicht. Ich bin halt kein Rapper. Aber wer den Text vielleicht rappen will, den ganzen, das ist ein Ausschnitt, nicht? Den ganzen Scheiß runterrotzen will ich, das kann, er kann sich melden. Haut rein!